Wie ist eigentlich dein ganz persönlicher Bezug zu Ökologie und auch Natur? Wie kam es dazu, dass du dich mit Nachhaltigkeit so stark auseinandersetzt und dass du ins Zentrum deiner Arbeit setzt? Und du bist ja einerseits als Wissenschaftler unterwegs, aber eben auch als politisch aktiver Mensch. Und ja, wenn du so ein bisschen auf deine politische und wissenschaftliche Biografie schaust, wo hat das alles seinen Anfang genommen und welche Entwicklung hat es da für dich so bislang gegeben? Ja, also erstmal vielen Dank für die Einladung. Es freut mich, in einer vertrauten Umgebung wieder zu sein. Im Bruxeller Kiez habe ich 3 Jahre fast verbracht, also punktuell. Und erinnere mich gerne an diese Zeit und es freut mich, so vertraute Gesichter hier zu sehen. Ich bin um deine Frage zu beantworten, möglichst kurz. Ich bin in Italien aufgewachsen, auf dem Land, in der Nähe von Rimini, in einer Großfamilie. Das heißt, am Esstisch saßen 3 Generationen, meine Großeltern, meine Eltern und wir Kinder. Und also wenn wir heute an eine Landwirtschaft ohne Chemie denken oder wir an Miteinander teilen denken in der Nachbarschaft, dann habe ich diese Dinge in meiner Kindheit als Normalität erlebt und nicht als Zukunft. Und ich habe dann erlebt, wie Fortschritt diese Verhältnisse in den 70er Jahren und 80er Jahren verändert hat. Ich habe, also was heute in den Medien gefeiert wird, Wirtschaftswachstum, Innovation, Fortschritt. Ich habe schon als Kind die Schattenseite dieser Entwicklung erlebt, also dass diese Entwicklung nicht zu mehr Wohlstand geführt hat, sondern zum Beispiel zu steigenden Krebsraten auf dem Land, weil die Landwirte, die Bauer noch nicht die Kultur entwickelt hatten, um mit Chemie umzugehen. Sie haben die Chemie nur durch Werbung erlebt, dass die Ernte sich verdoppelt oder die Ernte besser ist. Meine Eltern haben immer erzählt, dass sie als Kinder im Fluss gebadet haben. Und ich habe als Kind erlebt, dass der Fluss zu einer Kloake für die Industrie geworden ist. Und alle diese Erfahrungen haben mich diese Transformation in die falsche Richtung, in die Nicht-Nachhaltigkeit hat mich so sensibilisiert, dass ich mit 14 im Jahr 1984 mit Freunden entschieden habe, die erste Umweltgruppe, den ersten Umweltverein in unserer Gemeinde zu gründen. Und dann kam Tschernobyl und so weiter. Und was mich in Italien, also ich bin in der italienischen Umweltbewegung sozialisiert worden und ich habe die italienische Umweltbewegung immer als eine Kulturbewegung erfahren, weil vielleicht etwas, was man in Deutschland nicht weiß, viele Bewegungen in Italien, also in Deutschland ist zum Beispiel Slow Food bekannt. Slow Food ist im Bau der Soziokultur in Italien entstanden. Und die Soziokultur, also die soziokulturellen Zentren sind in Italien schon in den 50er Jahren entstanden als antifaschistische Bewegung mit kulturellem Ansatz. Es gibt noch heute 4000 soziokulturelle Zentren in Italien. In Deutschland sind 600. Das heißt, in jeder Gemeinde gibt es ein Haus, wo die Umweltbewegung, Slow Food, Kulturinitiativen alle unter einem Dach sind und alle diese Initiativen sich gegenseitig ernähren. Und das ist etwas, was ich in Deutschland vermisse, eine Umweltbewegung als Kulturbewegung, eine systemische Bewegung, die alle Diskurse, soziale, ökologische, ökonomische und kulturell miteinander verbinden kann. Und der Tag des guten Lebens, auch das, was wir jetzt im Bruxeller Kiez initiiert waren, war eine Strategie, um eine solche Bewegung im Lokalen zu gründen. Eine Bewegung, die sich selbst ermächtigt, die Quartiere, die Straßen, die öffentlichen Räume selbst zu gestalten, zu transformieren in Richtung Nachhaltigkeit. Das war die kurze Antwort.
Ja, du hast jetzt sozusagen diese politischen Anfänge beschrieben, aber als Wissenschaftler und Soziologe ja auch, ist ja auch dieser Kulturbegriff irgendwie klar, dass man sich damit beschäftigt, aber es ist nicht unbedingt das, was wir hier, du sprachst das ja im Grunde auch an, so typischerweise unter Nachhaltigkeit verstehen. Nachhaltigkeit als kulturelle Herausforderung und nicht Nachhaltigkeit als kulturelles Problem. Vielleicht kannst du noch mal sagen, was gehört alles dazu, wenn du von Kultur sprichst? Also es gibt also alle komplexe Begriffe, Gesellschaft, Kultur, Natur, sind mehrdeutige Begriffe. Das heißt, sie leiden manchmal auch unter Missbrauch. Also es soll so etwas geben wie nachhaltiges Wachstum. Also es gibt verschiedene Verständnisse davon. Und das geht auch für Kultur. 3 Verständnisse sind wichtig. Und mit alle 3 habe ich mich beschäftigt. Also das erste Verständnis ist, Kultur ist die Art und Weise, wie Menschen erzogen werden, wie Menschen geistig programmiert werden. Und Kulturen unterscheiden sich voneinander durch die Art und Weise, wie Menschen erzogen werden. Also es geht um die Werteinstellungen, es geht um die Menschenbilder, die Weltbilder, die wir verinnerlichen und das ganze Leben lang auch unser Verhalten beeinflussen. Das heißt, nach dieser Definition ist Kultur der Bauplan der Gesellschaft. Kultur ist das, was sich in eine gesellschaftliche Entwicklung materialisiert. Und in unseren Großstädten sehen wir, dass sich eine Monokultur materialisiert, in der Art und Weise, dass Großstädte, Innenstädte immer austauschbarer werden. Sie werden kommerzialisiert, die Architektur ersetzt die traditionelle Architektur weltweit und sie sieht in allen Städten ähnlich aus. Da merken wir, dass die heute dominante Kultur eine Monokultur ist, eine geistige Monokultur. Und Monokulturen sind nicht nur in der Ökologie, sondern auch in der Gesellschaft anfällig für Krisen. Das ist die erste Definition. Die zweite Definition ist, Kultur ist eine Sparte der Gesellschaft neben den anderen. Das ist ein bisschen Feuilleton in der Tageszeitung. Das Feuilleton kommt nach Politik und Wirtschaft. Es ist eine Rubrik. Und zu dieser Sparte gehören zum Beispiel die Künste, die Bildung, die Wissenschaft und die Medien. Also das ist zumindest das Aufgabenbereich der UNESCO. Und der Aufgabenbereich der UNESCO wird breiter verstanden als der Aufgabenbereich der Kulturpolitik in Deutschland, die sich auf Künste allein reduziert. Und meiner Meinung nach brauchen wir ein erweitertes Verständnis der Kultursparte, weil wie Menschen gebildet werden, das passiert nicht nur durch Künste, sondern auch in den Schulen, in den Hochschulen und durch die Massenmedien. So, und das dritte Verständnis von Kultur habe ich indirekt schon erwähnt. Es geht um kulturelle Vielfalt versus Monokultur. Und für mich sind Entscheidungen nachhaltiger, je breiter die Wahrnehmungshorizonten sind, in denen sie getroffen werden. Also in engen Wahrnehmungshorizonten, wenn wir nur an Wirtschaft denken und nicht an alle Dimensionen, dann sind Entscheidungen nicht so nachhaltig, wie wenn wir uns mit fremden Perspektiven auseinandersetzen, auch mit dem, was wir nicht wissen. Also für Nachhaltigkeit die Auseinandersetzung mit der Umwelt geht Hand in Hand mit der Auseinandersetzung mit dem Fremden, mit der Vielfalt, mit dem, was uns nicht vertraut ist. Also diese 3 Verständnisse, damit arbeite ich. Und die UNESCO hat 2001 auch ein Prinzip anerkannt, nämlich dass kulturelle Vielfalt für die Resilienz, die Widerstandsfähigkeit von Gesellschaften so wichtig ist, wie die Biodiversität für die Widerstandsfähigkeit, für das Gleichgewicht von Ökosystemen. Also Resilienz bedeutet das, was wir jetzt mit der Dürre erfahren haben. Also in Deutschland gibt es Waldmonokulturen. Sie sind für die Erderwärmung besonders anfällig.
Und jetzt müssen wir diese Waldmonokulturen mit Mischkulturen ersetzen. Da merken wir, dass die Vielfaltssysteme krisenresistenter macht. Und meiner Meinung nach brauchen wir auch eine kulturelle Wildnis in den Städten, in unserem sozialen System, um Städte resilienter zu machen. Und mit dem Tag des guten Lebens, also der Tag des guten Lebens war die Möglichkeit, diese Wildnis, diese Vielfalt, die auch in uns selbst reinsteckt, sichtbarer zu machen, indem diese Vielfalt Freiräume bekommt, die es sonst nicht gibt. Du hast so die Folgen der Kultur der Nicht-Nachhaltigkeit beschrieben und stellst ja in deiner Arbeit dieses Konzept vom guten Leben, auf das du dich da berufst, sozusagen dagegen. Und das, wie du schon sagst, es drückt das gute Leben oder dieses Konzept des guten Lebens, drückt diese kulturelle Wildnis aus. Vielleicht kannst du nochmal sagen, was steckt hinter diesem Begriff gutes Leben? Wo kommt das her? Und inwiefern ist es eine Alternative zum dominierenden kulturellen Paradigma? Ja. Ich habe wirklich das Gefühl, dass ich gerade so die Verteidigung einer Dissertation habe. In der dominanten Kultur heute, die Kultur der Modernisierung, die Kultur der neoliberalen Globalisierung, in dieser Kultur wird Wohlstand mit einem einzigen Indikator gemessen, nämlich das Bruttoinlandprodukt. Das heißt, die Idee in dieser Kultur ist, dass wenn die Wirtschaft wächst und das Wachstum der Wirtschaft wird mit dem Bruttoinlandprodukt gemessen, wenn das passiert, ist die Idee, dass allen Menschen in einer Gesellschaft besser geht. Wir haben inzwischen gelernt, dass das nicht stimmt, weil dieses Wirtschaftswachstum ein Wohlstand auf Kosten anderen bedeutet. Also der Massenkonsum in Deutschland stützt sich auf Ressourcen, die aus anderen Kontinenten kommen. Das heißt, wenn Menschen im Mittelmeer ertrinken, hat dies damit zu tun, dass unser Wachstum auf anderen Kontinenten Kosten verursacht und Elend verursacht. Und diese Menschen fliehen von einer Unordnung, die in unserem Wohlstand seine Ursache hat. Es ist bei Wohlstand auch die Frage, wie Wachstum, Reichtum innerhalb einer Gesellschaft verteilt wird. Die soziale Ungleichheit hat in den letzten Jahrzehnten auch in Deutschland zugenommen. Und Reichtum und soziale Ungleichheit bedeutet, dass Reichtum und Armut sich nicht unabhängig voneinander entwickeln, sondern immer in Beziehung, in Relation zueinander. Und ein Wohlstand auf Kosten anderer bedeutet auch, dass unser Wohlstand auf Kosten der künftigen Generationen geht. Denken wir an Klimawandel, an Erderwärmung. Das ist keine Überraschung, dass die jüngeren Generationen, die mit den Kosten unseres Wohlstands konfrontiert werden, jetzt auf die Straßen gehen. Das heißt, gutes Leben bedeutet, es gibt kein gutes Leben auf Kosten anderer. Gutes Leben ist ein Dachbegriff für alternative Wohlstandsmodelle jenseits von Wirtschaftswachstum und Massenkonsum. Was gutes Leben ist, müssen wir nicht unbedingt erfinden. Wir können auch von Subkulturen lernen. Also das gute Leben wird auch in Berlin, in Köln hier und da schon vorgelebt oder gelebt. Reparaturcafés, gute Nachbarschaft, Urban Gardening-Projekte und so weiter. Und die Subkultur war schon immer eine Nische, in der die Zukunft vorbereitet worden ist. Also wenn heute die Bundesregierung über eine Energiewende diskutiert, dann ist diese Energiewende in den Nischen vorbereitet worden, in den 70er und 80er Jahren. Ja, und das passiert auch mit vielen anderen Dingen. Wir können aber auch von anderen Kulturen außerhalb Deutschlands lernen. Interessanterweise ist das Wohlbefinden der Menschen nicht in den Ländern am höchsten, die das höchste Bruttoinlandprodukt haben, wie die USA, sondern das Wohlbefinden ist in Ländern höher, wie zum Beispiel Skandinavien, in denen
eine starke soziale Grundsicherung gibt und kein Mensch Angst haben muss, sozial abzusteigen. Also die soziale Grundsicherung, die Solidarität, die Großzügigkeit ist für das Wohlbefinden der Menschen noch wichtiger als die Freiheit, Privatkapital zu akkumulieren. Und vielleicht noch wichtig, und das ist auch für den Tag des guten Lebens wichtig, was das gute Leben ist, das kann nicht vorgegeben von oben nach unten werden, sondern was das gute Leben ist, müsste schon in einer Straße miteinander abgestimmt werden, möglichst demokratisch und inklusiv, weil schon in einer Straße gibt es unterschiedliche Vorstellungen von gutem Leben. Die Autofahrer verstehen unter gutem Leben, ich möchte einen Parkplatz vor der Haustür. Ein Kind versteht unter gutes Leben, ich möchte auf der Straße spielen. Und ältere Menschen verstehen unter gutes Leben, ich möchte am liebsten Ruhe haben und nicht junge Menschen, die auf der Straße tanzen. Und wenn der Tag des guten Lebens stattfindet, stellt sich schon im Voraus die Frage, wie bringen wir diese unterschiedlichen Vorstellungen vom guten Leben zu einer gemeinsamen Vorstellung? Wie machen wir die Nachbarschaft zu einer Wohngemeinschaft, in denen eine Einzigartigkeiten entfaltet werden können, weil jeder eigene Interessen hat, aber gleichzeitig auch ein nachbarschaftliches Wohnzimmer gibt, wo einen gemeinsamen Rahmen das gute Leben gemeinsam ermöglicht wird. Welche Rolle spielen in diesem Zusammenhang soziale Beziehungen? Du betonst ja, Nachhaltigkeit beginnt eigentlich mit einer Umwandlung sozialer Beziehungen. Und das finde ich spannend, weil man ja sonst so ein allgemeines Verständnis hat von Nachhaltigkeit, so eine technische Transformation. Und du sagst jetzt, soziale Beziehungen sind so wichtig, diese Beziehungsebene, das Zwischenmenschliche. Wo liegt das Potenzial dieses Ansatzes? Ich glaube, also die westliche Gesellschaft zeichnet sich durch ein Separationsdenken aus. Das hat mit Platon, Descartes, alte Philosophen zu tun. Also Materien und Geist werden getrennt voneinander betrachtet, Natur und Kultur, aber auch Individuum und Gemeinschaft. So, und diese Separation, mentale Separation, basiert auf einem Misstrauen. Also das Misstrauen vor der Natur. Die Natur ist Unordnung. Und wir bauen Städte, sodass wir uns sicher fühlen und Orientierung finden. Also Ordnung versus Chaos. Auch in der Bibel gibt es eine Geschichte von Brüdern, wo ein Bruder den eigenen Bruder umbringt. Autoren, Philosophen wie Thomas Hobbes, sie haben erfahren, zu welchen Gräueltaten Menschen fähig sind, wenn keine Gesetze gelten, sprich im Krieg. Also diese Kultur des Misstrauens, die heute auch von der AfD vertreten wird, aber auch im Menschenbild des Homo economicus vertreten ist. Also in der Wirtschaft möchte man lieber miteinander konkurrieren, als miteinander kooperieren. Unsere Gesellschaft basiert auf Misstrauen. Also wir denken, wir brauchen einen Staat, wir brauchen Gesetze, wir brauchen eine Kontrolle, weil wenn die Menschen frei wären, konnte es nur schief gehen. Dann würde nur der Egoismus die Überhand nehmen und wir würden die Umwelt zerstören. Und es gibt auch, also Individualismus bedeutet auch eine Angst vor Beziehungen. Darf ich anderen Menschen Vertrauen schenken? Was wir mit der Finanzkrise erlebt haben oder auch mit der Krise der Demokratie, das ist häufiger, diese Krisen sind Ausdruck einer Vertrauenskrise. Also es gibt eine breite Vertrauenskrise, gerade in der globalisierten Gesellschaft, wo die Anonymität herrscht. Und in dieser Gesellschaft werden nicht nur Profite privatisiert, sondern auch Probleme privatisiert. Das heißt, jeder von uns ist für die eigenen Probleme
für die eigene Benachteiligung, für die eigene Arbeitslosigkeit in dieser Gesellschaft selbst verantwortlich. Und ich glaube, dass wir für die Transformation eine Politisierung des Privaten brauchen und das Kollektive, die Kooperation, die Zusammenarbeit uns eine Kraft geben kann, die wir als Individuen nicht haben. Das heißt, über Kooperation, über Beziehung, über Bewegungen können wir Ohnmacht in kollektive Macht umwandeln. Diese kollektive Macht brauchen wir, um andere Mächte auszugleichen, um auf Augenhöhe mit den Verwaltungen, mit der politischen Macht, aber auch mit der wirtschaftlichen Macht zu handeln. Also wirtschaftliche Macht bedeutet, die Investoren machen sich auch in Berlin breit. Wie können wir dafür sorgen, dass sie nicht mehr willkürlich handeln und unsere Städte nach dem Prinzip der Rentabilität umgestalten, sondern dass sie irgendwo so eine Grenze bekommen. Das können wir nur als Bewegung, als Kollektiv machen. Da sehe ich die Kraft der Beziehung. Also wir sind als Menschen Individualisten. Jeder von uns ist einzigartig. Wir brauchen Freiheit. Ich bin vom Land weggegangen, von der starken Gemeinschaft in Italien, weil ich die Gemeinschaft auch als starke Form der Kontrolle erfahren habe. Das heißt, ich kenne auch die Schattenseite der starken Gemeinschaft. Und ich arbeite gerade so mit der Idee, dass eine weltoffene Gemeinschaft möglich ist, in der sich Individualität und Solidarität nicht gegenseitig zerstören, sondern sich gegenseitig befruchten können. Und wie diese Form von Gemeinschaft funktionieren kann, das wissen wir noch nicht genau. Und der Tag des guten Lebens ist auch da ein Reallabor für neue Formen von Beziehungen, die weltoffener sind und die diese verschiedenen Elemente, diese Spannungsfelder auch verbinden können. Bevor wir nochmal auf diese Transformation von unten eingehen, möchte ich nochmal nach dem Individuum fragen. Du hast es gerade schon so ein bisschen angesprochen. Hat dieser Wandel, dieser kulturelle Wandel, hat ja auch eine persönliche, innere Dimension? Du hast mal in einem Interview auch von dieser inneren Natur des Menschen gesprochen. Also wo beginnt Wandel? Beginnt der irgendwo ein Stück weit auch bei einem selbst? Und wenn ja, was ist das für eine Auseinandersetzung, vor der wir da individuell auch stehen, als Individuen? Also nach Auschwitz hat Adorno, wieder ein Philosoph, gesagt, dass es kein richtiges Leben im Falschen geben kann. Und das ist die große Herausforderung der Transformation zur Nachhaltigkeit. Wie ist das richtige Leben im Falschen möglich? Diese Frage hat eine innere Dimension. Die innere Dimension ist, wie können wir eine Kultur ändern, in der wir selbst erzogen worden sind. Das heißt, wir denken immer so, da sind die Bösen und ihr sind die guten Menschen. Und doch spüren wir gerade in partizipativen Prozessen, dass wir einen Teil des Bösen in uns selbst tragen, also Konkurrenzdenken, Macht. Wann denke ich an mich selbst, wann denke ich an die Gruppe Eigennutzen versus Gemeinwohl. Alle diese Dimensionen stehen auch innerhalb der Transformation in Konflikt miteinander oder in Spannung miteinander. Und diese Spannungen tragen wir in uns selbst. Das heißt, die Transformation braucht auch ein Stück Selbstreflexion. Können wir das selbst leben, was wir predigen? Es ist sehr leicht, das Wort Nachhaltigkeit, Demokratie, Inklusion in den Mund zu nehmen. Viel schwieriger ist es, diese Worte in unserem Habitus, in unserem Verhalten zu leben und fortzuleben. Und ich glaube, also wenn Kinder lernen, dann orientieren sie sich viel stärker an dem Verhalten der Eltern als an dem, was sie sagen. Ja, das heißt, Kinder lernen per Nachahmung. Die Menschen nehmen eher meine Haltung, mein Habitus, mein Verhalten, wie ich rede,
das nehmen Sie stärker, was ich sage. Weil Emotionen und Gefühle unser Verhalten, unsere Wahrnehmung viel stärker bestimmen als die reine Information und das Wissen. Und wir brauchen eine Bewegung, wir brauchen Keimzellen in der Transformation, die die Ziele auch leben und vorleben können und nicht nur predigen. Und das ist auch viel Arbeit mit sich selbst. Stehen wir uns selbst im Weg, wenn es um die Transformation geht, oder wo müssen wir auch an uns selbst arbeiten, um der Transformation gerecht zu werden? Ja, danke bis hierhin. Ich würde hier mal einen Punkt machen und bevor wir uns einer dieser Keimzellen der Transformation dann konkreter zuwenden, nämlich der Idee vom Tag des guten Lebens und der Erfahrung, die du damit ja mittlerweile in den letzten 8 Jahren gemacht hast,